Oh, ich bin eine schwere Sünderin. Denn ich habe mich verliebt. Die erste Liebe, sagt man, Vater, sei die einzige. Denn in der zweiten und durch die zweite geht ja schon der höchste Sinn der Liebe verloren. Ich bringe ja nichts mit mir als meine Unschuld. Mein Leben ist bedroht durch der Männer wilden Wünsche. Meine Unschuld ist Ware geworden. Ich habe einen Vater, der kein Vermögen hat als diese einzige Jungfrau. Meine Pflicht heißt mich bleiben und dulden. Ich bin ein unwissendes, unschuldiges Ding. Ich kenne nichts Schwereres als die Schande. Es geht um meine Ehre. Ich möchte ja wenig. An ihn denken, das kostet ja nichts. Doch kann ich dich beruhigen, Vater? Ich unterdrücke bereits erfolgreich meine eigene Sexualität, um mir damit Zugang zu ökonomischen Ressourcen zu ermöglichen. Ich unterdrücke bereits erfolgreich meine Sexualität, um damit zur Heiligen zu werden. Ich werde dann reich sein im Himmelreich und rein. Vater, so oft hast du gesagt, dass der Schmuck und die prächtigen Titel Wohlfall werden, wenn Gott kommt und die Herzen im Preise steigen. Aber warum ist mein Herz mehr wert, wenn es noch nicht geliebt wurde? Ist es nicht viel reicher noch, wenn es schon einmal enttäuscht wurde? Vater, ich verstehe nicht ganz, wieso soll ich meine Gunst nicht verschenken? Ein Herz kann man sich nicht kaufen. Ein Herz gehört einem oder es hört einen nicht. Können wir nicht gleich und frei sein und uns gleichzeitig lieben? Vater, kannst du mir sagen, was Liebe ist? Aber nenn es nicht so, mein Vater. Lästre nicht der Liebe. Sie ist es nicht, die mich zu Tode bringt. Eine Gesellschaft räumen, in der ich nicht wohl gelitten bin. An einen Ort vorausspringen, den ich nicht länger missen kann, ist das denn Sünde? Aber die Sünde, das ist doch nicht meine Unreinheit. Das ist doch dein Gefühl. Vater, man pflegt unser Geschlecht zart und zerbrechlich zu nennen. Glaub das nicht mehr. Vor einer Spinne schütteln wir uns, aber wir schließen das schwarze Ungeheuer Verwesung im Spaß in die Arme. Vor einer Spinne schütteln wir uns, aber ich lasse die Eingeweide meiner Feinde zwischen den Fingern gleiten. Vor einer Spinne schütteln wir uns, aber ich habe den Mut, dir zu sagen, dass dein Kind nun erwachsen ist. Dies zur Nachricht, Vater. Seine Johanna ist lustig. Einmal da war es so, da haben die Herren über das Kapital verfügt. Aber jetzt, wo sich Lebensentwürfe pluralisieren lassen, da kann ich nicht mehr unhinterfragt zu Hause bleiben, nach den Kindern schauen, für Emotionen sorgen. Meine menschenfördernde Kraft reicht nicht für zwei. Früher bin ich mit dir Hand in Hand spazieren gegangen. Obwohl die Mama dann meinte, jetzt, wo du doch so erwachsen bist, da brauche ich mich nicht mehr an die Hand zu nehmen. Wahrscheinlich ist sie da auch etwas eifersüchtig gewesen, weil er so viel investiert hat in mich. Du bist zu mir ans Bett gekommen. Meintest, du würdest dir Sorgen machen.
denn du hättest in der Nacht zuvor so schlecht geträumt. Eine Schlange sei gekommen und hätte mich ganz aufgefressen. Nun, ein Mann in dem Alter hat ein Mann gewisse Erwartungen. Also was du sagen willst, du warst doch auch einmal ein junger Mann und hättest jetzt eine junge Frau. Also wäre die zu dir, die junge Frau, da hättest du als Mann, hättest du Erwartungen. Meine Gefühle sind ja auch nicht mehr als emotionales Kapital. Vater, ich will nicht mehr Teil einer Wirtschaftsgemeinschaft sein. Ich will doch Teil einer Gefühlsgemeinschaft werden dürfen. Ich will nicht mehr Protagonistin eines Staatsgründungsnarrativs sein. Ich will doch Mensch sein. Nun, was erschrecke ich denn? Der alte Mann dort hat's mir ja oft genug gesagt. Ich habe es ihm nie glauben wollen. Vater, hier ist deine Tochter wieder. Die Erweiterung des väterlichen Egos. Wäre ich ein Sohn, wer weiß, vielleicht sogar dein Ebenbild, dann würdest du dir Sorgen machen, hätte ich meine Unschuld nicht schon längst hinter mir gelassen. Verzeihung, Vater. Dein Kind kann ja nichts dafür, dass es den Vater töten muss.